erfüllen. Und da kommt noch ein alter Mann, der sieht aus wie der liebe Gott, ja beinahe wie der liebe Gott. Und dass der liebe Gott ist, nur etwas zu theologisch und zu weinerlich. Guten Tag, alter Mann. Bist du der liebe Gott? Ich bin der liebe Gott. Mein Junge, mein armer Junge. Ach, du bist also der liebe Gott. Wer hat dich eigentlich so genannt, lieber Gott? Die Menschen, ja? Oder du selbst? Die Menschen nennen mich den lieben Gott. Seltsam, ja. Das müssen ganz seltsame Menschen sein, die dich so nennen. Das sind wohl die Zufriedenen, die Satten, die Glücklichen und die, die Angst vor dir haben. Die in Sonnenschein gehen, verliebt oder satt oder zufrieden und die es nachts mit der Angst kriegen, die sagen, lieber Gott, aber ich sage nicht, lieber Gott, du, ich kenne keinen, der ein lieber Gott ist, du. Mein Kind, mein Armes. Warum bist du eigentlich lieb, lieber Gott? Warst du lieb, als du meinen Jungen, der gerade ein Jahr alt war, als du meinen kleinen Jungen von einer brüllenden Bombe zerreißen ließ? Warst du dann lieb, als du ihn ermorden ließ, lieber Gott? Ja? Ich habe ihn nicht ermordet lassen, ich nicht. Nein, richtig, du hast es nur zugelassen. Du hast nicht hingehört, als er schrie und als die Bomben brüllten. Wo warst du da eigentlich, als die Bomben brüllten, lieber Gott? Oder warst du lieb, als von meinem Spätrupp elf Mann fehlten, elf Mann zu wenig, lieber Gott? Und da warst du gar nicht da, lieber Gott. Die elf Mann haben gewiss laut geschrien in dem einsamen Wald. Aber du warst nicht da, einfach nicht da, lieber Gott. Warst du in Stalingrad lieb? Wann hast du dich jemals um uns gekümmert, Gott? An den keiner mehr glaubt und um den sich keiner mehr kümmert. Du glaubst nicht an mich und keiner. Ihr kümmert euch nicht um mich! Hat auch Gott Theologie studiert? Wer kümmert sich um wen? Ach, du bist alt, Gott, du bist unmodern. Du kommst mit unseren langen Listen von Toten und Ängsten nicht mehr mit. Wir kennen dich nicht mehr so recht. Du bist ein Märchenbuch, lieber Gott. Heute brauchen wir einen neuen, weißt du, einen für unsere Angst und Not, einen ganz neuen. Wir haben dich gesucht, Gott, in jeder Ruine, in jedem Granattrichter, in jeder Nacht. Wir haben dich gerufen, Gott. Wir haben nach dir gebrüllt, geweint, geflucht. Wo bist du heute Abend? Haben sie dich in deine schönen alten Kirchen eingemauert, Gott? Gott, wo bist du? Ihr habt euch von mir gemacht. Meine Kinder haben sich von dir gemacht. Ihr von mir, ihr von mir. Ich bin der Gott, an den ich keiner mehr kümmert. Ihr habt euch von mir gewandt. Geh weg, alter Mann, du verdirbst mir meinen Tod. Geh weg, ich sehe, du bist nur ein weinerlicher Theologe. Du drehst die Sätze um. Wer kümmert sich um wen? Wer hat sich von wem gewandt? Ihr von mir, wir von dir. Du bist Gott. Tot bist du, Gott. Sei lebendig, in uns lebendig, nachts, wenn es kalt ist, einsam. Und wenn der Magen knurrt in der Stille, dann sei mit uns lebendig, Gott. Geh weg, du bist ein tintenblütiger Theologe, geh weg, du bist weinerlich, alter Mann. Mein Junge, mein lieber Junge, ich kann es doch nicht ändern. Ich kann es doch nicht ändern! Ja, das ist es, Gott, du kannst es nicht ändern. Wir fürchten dich nicht mehr, wir lieben dich nicht mehr und du bist unmodern. Die Theologen haben dich alt werden lassen, deine Hosen sind zerfranst, deine Sohlen durchlöchert und deine Stimme ist leise geworden, zu leise für den Donner unserer Zeit. Wir können dich nicht mehr hören. Nein, keiner hört mich. Keiner mehr. Ihr seid zu laut! Oder bist du zu leise, Gott? Hast du zu viel Tinte im Blut, zu viel dünne Theologentinte? Geh, alter Mann, sie haben dich in den Kirchen eingemauert. Sieh zu, dass du vor Anbruch der restlosen Finsternis irgendwo ein Loch oder einen neuen Anzug findest oder einen dunklen Wald. Sonst schieben sie dir nachher alles in die Schuhe, wenn es schief gegangen ist. Und fall nicht im Dunkeln, alter Mann. Der Weg ist sehr abschüssig und liegt voller Gerippe. Schlaf auch gut, alter Mann. Schlaf weiter so gut, alter Mann. Gute Nacht. Einen neuen Anzug.
oder einen dunklen Wald. Mein Junge, mein armer Junge, meine arme Kind. Gute Nacht.